Abendgebet Dietrich Bonnhöfers aus dem Gefängnis Herr, mein Gott, ich danke dir, dass du diesen Tag zu Ende gebracht hast. Ich danke dir, dass du Leib und Seele zur Ruhe kommen lässt. Deine Hand war über mir und hat mich behütet und bewahrt. Vergib allen Kleinglauben und alles Unrecht dieses Tages und hilf, dass ich allen vergebe, die mir Unrecht getan haben. Lass mich in Frieden unter deinem Schutz schlafen. Bewahre mich vor den Anfechtungen der Finsternis. Ich befehle dir die meinen. Ich befehle dir dieses Haus. Ich befehle dir mein Leib und meine Seele. Gott, dein heiliger Name, sei gelobt. Amen.